Nie mehr wieder muss ich das Tenue anziehen. Es ist endlich vorbei. Also sind wir mal ganz ehrlich, für alle, die, die das Militär schon gemacht haben. Ich meine, die neuen Rekruten bekommen es nicht mehr. Entschuldigung übrigens alle neuen Rekruten, die wegen mir Lackschuhe gekauft haben, wegen diesem Video. Hätte ich das natürlich gewusst, hätte ich so natürlich nicht empfohlen. Ich hoffe, sie sind mir nicht allzu böse. Aber ich sage euch, ihr könnt auch ein bisschen glücklich sein, denn die Leute, die die RS gemacht haben, die wissen ganz genau, was für ein Pain das war. Das Tenue A perfekt in den Schrank sortieren, die Hemden, die drei Stück. Auch schön über der Wand dort drüber anzustapeln. Das eine ist dicker, das andere ist breiter. Man, wisst ihr, wie oft meine Hemden am Boden gelegen sind, weil sie nicht perfekt sind? Ja gut, zweimal, aber ihr checkt, was ich meine, oder? Jetzt sind wir mal ganz ehrlich. Hat jemand von euch wirklich das Tenue A so geliebt? Ich meine, lueg, also die Farbkombination, das ist ja, also wow, hey. Nochmal andere Hosenfarbe. Das heisst, ab jetzt eigentlich nur noch Tenue B, WK. Ja. Irgendwie spart jetzt die Schweizer Armee irgendwie 5 oder 6 Millionen, weil sie das nicht mehr, also pro Jahr, weil sie das nicht mehr jährlich mehr produzieren. Ich muss sagen, es ist Win-Win für uns beide Militär. Wisst ihr, ihr macht minus 6 Millionen und wir haben halt unser Tenue B, wisst ihr, was ich meine? Und noch eine kleine Frage, der Schüpp von der Frauen da draussen. Also für jede Frau, die das Militär gemacht hat, habt ihr den Schüpp gern angezogen? Ja oder nein? Ich muss ehrlich sein, ich persönlich habe ihn nicht schick gefunden. Schreibt jetzt mal in die Kommentare, wenn ihr das findet. Ich bin ganz ehrlich ein bisschen happy damit, etwas weniger, was wir mit umtragen. Und schön ist es halt auch nicht wirklich gerade gewesen. Aber hey, schreibt mal in die Kommentare.